Der nächste Kampf wird nicht einfach. Ich habe gehört, dass der Boss allmächtig ist und unglaublich gut aussieht. Jaina gegen K2sat! Endlich lernen wir uns kennen. Ihr habt es so gewollt. Nein, mit Sicherheit nicht. Ihr seid frischfröhlich in meine schwebende Nekopole hereinspaziert. Hallo. Das war's. Begrüßt hier oft diejenigen, die euch töten wollen. Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen. Du nicht nehmen Kärse. Ich will es schon etwas schwecken auf. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Was wir machen? Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Meine Geduld wird nicht ewig. Die Verdammten stehen bereit. Seid ihr für das hier bereit? Die Verdammten stehen bereit. Ich habe die besten angeboten, weit und breit. Nicht blinze. Ich bin ein Meister. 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 Ich bin der Magi, ich bin der Magi, ich bin der Magi! Ich schenke euch die Freiheit, untertarnen. Es bleibt nur ein Häufchen Asche! Für den Lichtkönig! Lass die Schmerzen sprechen. Für den Lichtkönig! Es bleibt nur ein Häufchen Asche! Hallo! Begrüßt hier oft diejenigen, die euch töten wollen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Die Verdammten stehen bereit! Meine Geduld wird nicht ewig! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Euer Zug ist vorüber! Jetzt bin ich dran! Ich schenke euch die Freiheit, untertanen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Ich werde das Blut in euren Adern gefrieren lassen! Eines Tages werde ich so mächtig sein wie ihr. Lass die Schmerzen sprechen. Was wir machen? Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Ich habe die besten Angebote weit und breit. Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Lass die Schmerzen sprechen. Eines Tages werde ich so mächtig sein wie ihr. Für den Lechkönig! Lass die Schmerzen sprechen! Eines Tages werde ich so mächtig sein wie ihr! Ich bin bereit, aber ich nicht für den Lechkönig! Danke! Keine Ursache! Ich habe ja solche Angst! Seid ihr für das hier bereit? Ich habe nicht genug Mana! Das kann ich nicht tun! Das ist nicht am Ende! Wir sehen uns in der Wunschungs! Wir sehen uns beim nächsten Mal! Wir sehen uns beim nächsten Mal! Bis zum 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 nächsten Mal!